It's time for a new adventure from Ride On with Friends. Manchmal braucht es nur zwei Räder, einen guten Freund und eine Straße, die sich wie ein Band durch die Landschaft zieht. Begleite uns auf einer 6-tägigen Motorradreise, die mehr ist als nur Motorradfahren. Sie ist ein Mikroabenteuer für Herz und Seele durch die Mittelgebirge im Osten Frankreichs und im Südwesten Deutschlands. Unsere Tour startete vor 2 Fahrtagen an der Deutschen Weinstraße in der Pfalz und führte uns bis in die mittleren Vogesen in die Nähe von Münster. Unterwegs haben wir schon 21 spannende Hotspots auf unserer Scouting-Tour erkundet. Wenn du von Anfang an dabei sein möchtest, klick einfach auf den Link oben rechts zur Episode 1. Falls du Lust hast, die Tour selbst nachzufahren, kein Problem. Die komplette Routenplanung bzw. die GPX-Tracks der Scouting-Tour sowie ein passendes Roadbook mit ein paar persönlichen Tipps zu den Vogesen und dem Schwarzwald bekommst du direkt von mir. Wie du an die Daten kommst, erfährst du in der Videobeschreibung. Jetzt geht es weiter auf unserer Tour durch die Vogesen und den Schwarzwald. Heute öffnet sich das Tor zu den südlichen Vogesen, kurvenreich, voller Aussichtspunkte und Geschichte. Viel Spaß beim Mitfahren! Der erste Hahn weckt uns um 7 Uhr im Hotel Rös, also perfekt, um mal nach den Motorrädern und dem Wetter über den südlichen Vogesen zu schauen. Natürlich stehen die Bikes noch brav da, wo wir sie gestern Abend abgestellt haben. Nur ein paar Wolken hängen noch über dem Kamm, aber die Wettervorhersage verspricht Trockenheit und am Nachmittag sogar Sonne. Am 3. Tag unserer Tour stehen die Highlights der südlichen Vogesen auf dem Programm. Schon nach den ersten Kilometern geht es hoch auf den legendären Col de la Schlucht. Von dort folgen wir der traumhaften Route de Crête weiter über den Col du Bramont rauf zum Grand Ballon und natürlich zum geschichtsträchtigen Hartmannswillerkopf. Wie sagt man so schön, der frühe Vogel fängt den Wurm. Deshalb wollen wir baldmöglichst starten, noch bevor die ersten Reisebusse die Hauptroute zum Col de la Schlucht verstopfen. Aber zunächst steht ein ausgiebiges Frühstück auf dem Programm. Doch danach heißt es schnell satt werden, runter ins Tal zum Tanken und ab geht's in einen erlebnisreichen Fahrtag durch die Vogesen mit vielen Highlights. Wer bis jetzt noch nicht wach ist, der wird's spätestens in den Kurven ins Münstertal. Da kommen nicht nur die Reifen endlich auf Betriebstemperatur. Unten an der D417 gibt's gleich eine Tankstelle, perfekt um die Bikes voll zu machen. Es ist etwas teurer als in Deutschland und es empfiehlt sich prinzipiell mit EC oder Kreditkarte zu zahlen, da die meisten Automaten kein Bargeld annehmen. Diesmal ist es aber egal, da uns sogar ein sehr freundlicher Tankwart persönlich begrüßt.
Danach geht's direkt hoch auf die Route de la Schlucht. Blöderweise ist es mittlerweile schon 10 Uhr und wir stecken mitten in einer Kolonne voller Reisebusse. Wir wollten noch mindestens eine Stunde früher hier sein, aber das Frühstück war einfach zu lecker. Auf dieser kurvenreichen Strecke zu überholen, wäre pures Harakiri, also heißt es geduldig bleiben und der Karawane hinterherrollen. Ein paar Kilometer später nutzen wir die Gelegenheit und halten an einem Aussichtspunkt. Fotostopp mit grandiosem Blick in die Schlucht, das entschädigt. Didi gibt mir ein Zeichen, freie Fahrt. Jetzt heißt es, die letzten Kurven hoch zum Col de la Schlucht auszukosten. Der Pass liegt auf 1139 Metern und ist einer der bekanntesten Hotspots in den Vogesen. Er verbindet das Elsass mit Lothringen und ist damit schon lange eine wichtige Route über das Gebirge. Der Name sorgt erstmal für ein Schmunzeln. Col de la Schlucht klingt irgendwie wie ein verrückter Sprachmix und genau das ist er auch. Ein bisschen Französisch, ein bisschen Deutsch. Das zieht sich übrigens durch die ganze Region, denn im Elsass wurde früher viel Deutsch gesprochen. Hier führte früher nur ein schmaler Saumpfad durch die enge Schlucht. Enge Kehren, Serpentinen, Fahrspaß pur locken viele Motorradfahrer an. Der Asphalt ist im besten Zustand, denn die Straße führt auch ins Skigebiet bei Gérardmer und wird sogar im Winter regelmäßig geräumt. Heißt für uns, der Col de la Schlucht ist fast das ganze Jahr ein Motorradziel. Am Pass selbst trefft ihr fast immer auf andere Biker. Direkt hinter der Sommerrodelbahn liegt die Brasserie Col de la Schlucht. Viele gönnen sich hier einen Stopp für einen Kaffee oder ein Bier und tauschen ein paar Geschichten mit Gleichgesinnten aus. Für uns geht es aber gleich weiter auf der Route de Crête. Wir sind nun auf der berühmten Vogesen-Kammstraße, auch Route de Crête genannt. Sie gehört zu den spektakulärsten Panoramastraßen Europas. Auf rund 77 Kilometern schlängelt sie sich durch den Nationalpark Ballons des Vosges und verbindet Pässe und Gipfel wie den Col du Bonhomme, den Col de la Schlucht, das Hoheneck, den Markstein und schließlich den Grand Ballon, den höchsten Berg der Vogesen. Ursprünglich wurde die Straße im Ersten Weltkrieg als militärische Versorgungsroute gebaut. Anders als andere Straßen verbindet sie keine Orte miteinander, sondern zieht sich direkt über den Gebirgskamm, damals an der Grenze zwischen Deutschland und Frankreich. Noch heute erinnern alte Grenzsteine an diese Zeit. Für uns Motorradfahrer ist die Route de Crête ein echtes Highlight. Auf etwa 1000 Metern Höhe bietet sie grandiose Ausblicke auf kahle Bergkuppen, Hochweiten und tiefe Täler. Bei klarer Sicht reicht der Blick vom Grand Ballon über die Rheinebene und den Schwarzwald bis hin zu den Alpen. Kein Wunder, dass viele die Strecken am liebsten von Nord nach Süd fahren. So entfaltet sich die Aussicht Stück für Stück. Im Winter ist die Straße meist gesperrt, oft von November bis März, weil hier oben massig Schnee fällt. Dann verwandelt sich die Route in ein Paradies für Langläufer. Sobald aber der Frühling den Schnee schmelzen lässt, gehört die Panoramastraße wieder uns und eröffnet den Zugang zu den wilden Hochvogesen.
Am südlichen Ende wartet der 1424 Meter hohe Grand Ballon, auf Deutsch Großer Belchen. Er gilt als kältester Punkt des Elsass. Bis zu 10 Grad Unterschied zur Rheinebene sind keine Seltenheit. Den Gipfel selbst erreicht man über einen Fußweg mit mehreren Aussichtspunkten. Oben angekommen wird man mit einem atemberaubenden Panorama belohnt. Von dort führt uns dann die Strecke bergab durch Tannenwälder bis zum Hartmannsweiler Kopf. Hier erinnern Denkmäler, ein Museum und ein Soldatenfriedhof an die erbitterten Kämpfe des Ersten Weltkriegs. 4 Jahre lang wurde hier zwischen Deutschen und Franzosen gekämpft. Unzählige Leben gingen verloren. Am 22 Meter hohen Gipfelkreuz auf 956 Metern genießt man noch einmal einen weiten Blick über die Rheinebene und den Schwarzwald, bevor die Route de Crête schließlich im Städtchen Cernay endet. Wir halten jetzt einmal an, um den wunderschönen Blick auf den kleinen Stausee Lac de la Lande und den Weitblick nach Lothringen zu genießen. Auch wenn hier oben aktuell ein kräftiger, kühler Westwind weht. Wer möchte, kann hier auch in der benachbarten Auberge sehr gut essen und den Blick von der Terrasse oder warmen Stube genießen. Legendär sind die Sonnenuntergänge und wenn man als Sozius unterwegs ist, kann man sich hier auch einen guten Sundowner dabei gönnen. Wie vorhergesagt, reißt der Himmel auf, mit jeder Minute legt das Wetter noch eine Schippe drauf. Die Fahrt über die legendäre Route de Crête entfaltet sich wie ein Film in CinemaScope. Weiter Blick, sattes Grün, die Straße schmiegt sich an die Bergflanken und schon ragt er am Horizont empor. Der höchste Gipfel der Vogesen, der mächtige Große Belchen, von den Franzosen ehrfürchtig Grand Ballon genannt. 1424 Meter misst er, doch die Straße gönnt uns nur 1343 Meter. Aber hey, wäre es wirklich eine Scouting-Tour, wenn man einfach nur den direkten Weg zum Pass nehmen würde? Fast hätte mich die pure Begeisterung dazu verleitet, die Abfahrt in den Wald zu verpassen. Doch dort genau beginnt das Abenteuer, über die Route des Américains hinab zum Col de Bremont, 956 Meter über dem Meer. Und von dort aus stürzt sich die Straße in eine spektakuläre Abfahrt hinunter nach Wildenstein, wo der gleichnamige See in der Sonne glitzert. Doch keine Sorge, es geht bald wieder bergauf, direkt zum Col du Grand Ballon, dem Dach der Vogesen. Und ganz ehrlich, wer als Motorradfahrer diese Strecke verpasst, der hat die Magie der Vogesen nie wirklich erlebt. Je serai
Das Tal zieht sich so schmal und tief, dass mein Navi ständig kapituliert. Kein Signal, nur Wald und unsere Boxer. Wir lassen uns weiter hinabrollen bis zum Lac de Wildenstein, dessen Wasser im Verborgenen in den Sonnenstrahlen reflektiert, bevor uns die Straße wieder gnadenlos nach links bergauf führt, hoch hinauf in Richtung des Grand Ballon, dem König der Vogesen. Days we prayed have brought us here. Every step the months. Die Abfahrt vom Bramont hinunter nach Wildenstein war mehr als nur eine kurvige Passage. Sie war ein Erlebnis für alle Sinne. Die Straße schlängelte sich in weiten Bögen bergab, eingebettet in eine Landschaft, die mit jedem Meter einen neuen Blick eröffnete. Didi konnte sich kaum satt sehen und vielleicht war genau das der Grund, warum er manchmal vergaß, die 145 PS seiner neuen 1300er GS voll auf die Straße zu bringen. Eingefahren ist sie ja längst, aber wozu Druck machen, wenn die Schönheit der Strecke einen dazu einlädt, einfach nur zu genießen. Hier, wo wir die Straße ganz für uns allein haben, zählt nicht das Tempo, sondern das Gefühl, Freiheit, Ruhe und das Glück, genau jetzt, genau hier zu sein. I choose you all over again. Der Stausee von Wildenstein, genauer gesagt der Grut-Wildenstein-Stausee, liegt eingebettet im Herzen des Vogesenmassivs, umrahmt von dichten Wäldern und den höchsten Gipfeln der Region entfaltet er zu jeder Jahreszeit eine Atmosphäre, die zugleich erholsam ist und an einen kleinen Fjord in Norwegen erinnert. Kurz vor der ersten Staumauer biegen wir dann links in Richtung Col de Ballon ab. In your hurting, when you're fighting, I'll be there. In your searching, when you're broken, honey, I'll be there. Je höher uns die Straße auf den Pass hinaufführt, desto spürbarer sinkt wieder die Temperatur. Doch nicht nur wir kämpfen uns nach oben, auch dichte Wolken steigen aus dem Nachbartal empor, ziehen in Wolkenfetzen über die Passstraße und hüllen den Berg in eine geheimnisvolle, fast mystische Atmosphäre. Beating fast. Everything I wanted is right in front of me, my first and last. Wir sind nun in Le Markstein, einem sehr kleinen Wintersportort in den Vogesen, rund 1200 Meter hoch an der berühmten Route de Crête gelegen, nur 7 Kilometer nordwestlich des Grand Ballon. Le Markstein wurde erstmals von der Tour de France im Jahre 1969 durchfahren. Mit der 20. Etappe der Tour de France 2023 ging erstmals hier ein Tagesabschnitt zu Ende. Und deswegen ist der Ort nicht nur beim Motorradfahren sehr beliebt.
Kilometer hinauf zum nächsten Highlight liegen vor uns. Die Luft wird merklich kühler, die Temperatur fällt in den einstelligen Bereich. Fast überlege ich, die Griffheizung einzuschalten. Vor uns erhebt sich bereits der Grand Ballon. Mit 1424 Metern ist er der höchste Gipfel der Vogesen. Sein markantes Wahrzeichen, die große weiße Radarkuppel und das Denkmal auf dem Gipfel. Ein Pfad, gesäumt von Aussichtspunkten, führt hinauf und wer dort oben steht, wird mit einem weiten Blick über die Landschaft belohnt. Didi, den es mit seiner Frau ohnehin immer zum Wandern zieht, spürt schon das Kribbeln in den Füßen. Aber wir sind ja nicht zum Wandern hier. Es stehen heute noch jede Menge Sehenswürdigkeiten auf dem Programm. Weiter führt uns die Route de Crête über den unspektakulären Col Amic, einem 828 Meter hohen Pass, den wir etwa 4 Kilometer später schon erreichen. Von dort aus geht es wieder auf den 957 Meter hohen Hartmannswiller-Kopf, der gelegentlich Berg des Todes genannt wird. Es gehört auch zur deutsch-französischen Geschichte und sollte bei einer Motorradtour durch die Vogesen nicht vergessen werden. Der Hartmannswiller-Kopf, ein gewaltiger Felsriese in den Vogesen, ist nicht nur ein Aussichtspunkt über Elsass und Oberrhein, sondern auch ein Mahnmal der deutsch-französischen Geschichte. Im Ersten Weltkrieg wurde dieser Gipfel zum Schauplatz eines der erbittertsten Stellungskriege. Seit dem 31. Dezember 1914 tobten hier Schlachten, in denen sich Deutsche und Franzosen gegenüberstanden. Auf der einen Seite Gebirgsjäger, auf der anderen Seite Sturmtruppen. Der Berg wechselte in 4 Jahren Krieg ganze 4-mal den Besitzer. Unter Schneestürmen im Winter und glühender Sommerhitze erkämpfen Soldaten blutige Meter, nur um sie bei der nächsten Offensive wieder zu verlieren. Flammenwerfer, Giftgas und endlose Artillerieschläge verwandelten die Gruppe in ein Inferno, ohne Entscheidung, ohne Sieg. Zwischen 7.500 und 30.000 Menschen fanden hier den Tod, rund 60.000 wurden verwundet. So wurde der Hartmannswiller-Kopf zu einem Symbol der Sinnlosigkeit des Krieges, ein Berg des Todes, wie man ihn später nannte. Wer heute mit dem Motorrad durch die Vogesen fährt, sollte diesen Ort nicht übersehen. Er ist mehr als ein Denkmal. Er ist ein stiller Zeuge einer Zeit, in der der Gipfel nicht Freiheit, sondern Leid bedeutete. Wir besuchen das Mahnmal und gedenken der gefallenen Soldaten.
Gerade in heutiger Zeit muss man sich die Auswirkungen von sinnlosen Kriegen immer wieder vor Augen führen. Hartmannswiller Kopf aus schwingen wir uns auf die letzten Kilometer der legendären Route Gret. Ein wahres Kurvenparadies bis hinunter nach Cernay in Elsass. Die Stadt mit ihrem mittelalterlichen Stadttor und den malerischen Fachwerkhäusern wäre zwar ein Stopp wert, doch das quirlige Zentrum lassen wir links liegen. Hier endet aber zugleich die Route Gret. Stattdessen biegen wir in Richtung Thann auf eine geschichtsträchtige schmale Waldstraße ab, die uns durch verwunschene Natur bis nach Massenvaux führt. Dort erwartet uns eine wohlverdiente Mittagspause, bevor die Reise weitergeht. Und dann, ganz unerwartet, entdecke ich inzwischen den hohen Bäumen ein Schwarzstorch, ein seltener, beinahe mystischer Anblick. Erst gestern Abend habe ich zufällig in eine Tiersendung gezappt. Ohne dieses Wissen hätte ich ihn wohl kaum erkannt. Tiefschwarzes Gefieder und ein leuchtend roter Schnabel. Noch gefangen von dieser außergewöhnlichen Begegnung reißt mich plötzlich ein ganz anderes Schauspiel aus der Faszination. Ein junger Bauer schießt mit einem halsbrecherischen Tempo auf uns zu. Für einen Augenblick hält die Welt den Atem an. Doch es geht gerade noch einmal gut und wir können weiterfahren. Ins Tal nach Massenvaux hinunterrollen lassen, passieren wir ein weithin bekanntes Hotelrestaurant. Ein Ort, der fast schon für seine üppigen Mittagspausen und die exzellente Küche berühmt ist. Schon die vielen abgestellten Handwerkerfahrzeuge verraten, hier gibt's heute wieder etwas Besonderes. Das La Fourmi, ein echter Geheimtipp der Region. Doch diesmal sind wir noch bestens versorgt vom reichhaltigen Frühstücksbuffet. Also widerstehen wir der Versuchung, lassen das Restaurant rechts liegen und steuern stattdessen einen kleinen gemütlichen Imbiss in Masserand an. Wir haben nun den südlichsten Punkt unserer Rundfahrt erreicht, doch die Reise ist noch lange nicht zu Ende. Vor uns liegen noch etliche Kilometer voller fahrerischer Höhepunkte. Über die Route du Ballon d'Alsace schwingen wir uns nach Westen bis hin zum Lac d'Alphon, einem kleinen, funkelnden Stausee, dessen glasklares Wasser wie ein Spiegel in der Landschaft liegt.
Von dort zieht es uns konsequent wieder nach Norden über die D465 hinauf zum Ballon d'Alsace. Mit seinen beeindruckenden 1171 Metern Höhe eröffnet er atemberaubende Ausblicke über die Vogesen. Schon die Auffahrt ins gleichnamige Skigebiet ist ein wahres Kurvenfestival, ein Genuss für jeden Motorradfahrer. So, Didi hat wieder aufgeschlossen und wir können gemeinsam weiter hoch zum Ballon d'Alsace ziehen. Bei diesem frühlingshaften Wetter ist die Auffahrt purer Genuss. Klare Luft, Sonne im Gesicht, die Straße schlängelt sich elegant den Berg hinauf. Und das Schönste daran, manchmal fühlt es sich so an, als hätte man diese Kurven ganz für sich alleine. Wir sind jetzt auf der legendären Fahrstrecke um den Ballon d'Alsace unterwegs, wohl eine der bekanntesten Etappen unter Rennradfahrern. Unterhalb des Gipfels zieht sich die Passstraße des Col du Ballon d'Alsace hinauf, deren Scheitelpunkt auf 1171 Metern liegt. 1905, bei der dritten Austragung der Tour de France, führte die zweite Etappe von Nancy nach Besançon über diesen Pass. Ein Moment, der heute als die erste Bergetappe der Frankreich-Rundfahrt gilt. Der Ballon d'Alsace, auch Elsässer Bällchen genannt,
ist der große mythische Berg der Südvogesen. Sein 1247 Meter hoher Gipfel bietet atemberaubende Ausblicke. Die steilen Auffahrten auf beiden Seiten fordern selbst die härtesten Radfahrer heraus. Für uns Motorradfahrer kein Problem. Die Passstraße selbst ist 9 Kilometer lang, überwindet 621 Höhenmeter und hält mit einem durchschnittlichen Gefälle von 6,9% ein echtes Kurvenfestival bereit. Für Radrennfahrer wie für uns Motorradfahrer ein absolutes Highlight in den Vogesen. Wir verlassen jetzt die Route du Ballon und cruisen über die N66 nach Thillon. Von dort führt uns die gut ausgebaute D486 rund 7 Kilometer nach Norden hinauf zum Col du Mesnil. Mit seinen 621 Metern ist er zwar kein Riese unter den Pässen, doch die Auffahrt ist angenehm, kurvenreich und vor allem verkehrsarm. Im Wintersportort La Bresse gönnen wir uns einen Kaffee, bevor es an der Talstation Hoheneck vorbei zurück zum Col de la Schlucht geht. Und schon bald wartet in der Gegend rund um den Col du Wettstein die nächste Sehenswürdigkeit auf uns. Wenn man vom Col de la Schlucht hinunter in Richtung Münster fährt, öffnet sich ein herzlicher, weiter Blick ins Munstertal. Zwischen sanften Hügeln, sich wiegenden Weinbergen und markanten Bergkuppen spannt sich diese Landschaft wie ein Band vom elsässischen Flachland bis tief ins Herz der Vogesen. Auf rund 30 Kilometern zeigt das Tal seine ganze Vielfalt. Liebliche Hügel, grüne Lichtungen, steile Hänge, uralte Gletscherseen und geheimnisvolle Hochmoore. Berühmt geworden ist Munster vor allem durch seinen gleichnamigen Käse, einen kräftigen Weichkäse mit charakteristischer gelblicher Rinde. Doch bevor wir den Tag in Munster ausklingen lassen, nehmen wir noch einmal Höhe. Es geht hinauf zum Col du Wettstein, wo uns mit dem Musée de Linge-Kopf ein weiteres eindrucksvolles Denkmal des Ersten Weltkrieges erwartet. Die Erinnerungen an den Ersten Weltkrieg sind in den Vogesen noch lebendig. Selbst als Pazifist sollte man sich diesen Mahnmalen nicht verschließen.
Die Schlacht um den Lingekopf und den Linge-Kopf von Juli bis Oktober 1915 war eine der erbittertsten Auseinandersetzungen dieser Region. Französische und deutsche Truppen kämpften auf den steilen Anhöhen, bei schwierigen Wetterbedingungen, unter ständigem Artilleriefeuer und mit defensiven Taktiken, die auf beiden Seiten zu schweren Verlusten führten. Die Kämpfe waren brutal und nahmen kein strategisches Ziel ins Visier. Angriff folgte Gegenangriff. Kleine Anhöhen wechselten mehrfach den Besitzer. Soldaten standen nur wenige Meter voneinander entfernt, während Granaten und Bajonette unzählige Opfer forderten. Das Schlachtfeld verwandelte sich in ein Chaos aus zerstörten Bäumen, Felsen und Schützengräben, ein Feld des Grauens übersät mit Verwundeten und Toten. Die menschliche Bilanz war erschütternd. Auf französischer Seite starben etwa 3600 Männer, rund 8500 wurden verwundet. Auf deutscher Seite schätzt man die Verluste auf 8500, davon etwa 2500 Tote und 6000 Verwundete. Weitere 1000 Kämpfer wurden als vermisst gemeldet. Viele von ihnen ruhen bis heute Seite an Seite in diesem Ehrenfeld unter freiem Himmel. Ein stiller Friedhof, der an die Opfer von beiden Seiten erinnert. Wer hier vorbeifährt, spürt die Grausamkeit des Krieges und erinnert sich daran, wie kostbar Frieden ist. Um wieder auf andere Gedanken zu kommen, lassen wir den Nachmittag im charmanten Örtchen Münster ausklingen. Die kleine Stadt im Elsass ist nicht nur der Hauptort des malerischen Münstertals, sondern hat auch eine faszinierende Geschichte. Bereits im Jahr 630 wurde hier ein Benedikterkloster gegründet, von dem heute noch Überreste zu sehen sind. Im 13. Jahrhundert entwickelt sich Münster sogar zur freien Reichsstadt. Heute lohnt sich ein Besuch im Verwaltungsgebäude des Regionalparks, wo eine spannende Ausstellung Einblicke in die Geologie, Wirtschaft und Kultur des Naturparks gibt. Ein echter Schatz an Wissen über den Lebensraum der Vogesen. Und beim Bummel durch die Gassen und beim Blick in den Himmel fällt sofort eines auf: Münster ist auch die Stadt der Störche, die hier zahlreich ihre Nester gebaut haben. Nach einem alkoholfreien Kaltgetränk und angeregten Benzingesprächen lassen wir den ereignisreichen Tag Revue passieren. Die Freude auf eine heiße Dusche und ein leckeres 3-Gänge-Menü ist groß. Morgen heißt es dann Abschied nehmen von den Vogesen. Nicht ohne Wehmut, denn die kurvenreichen Straßen und beeindruckende Ausblicke werden uns fehlen. Doch schon wartet der Schwarzwald auf uns und das ist eine andere Geschichte. Schön, dass du uns bis hierher begleitet hast. Wenn dir die Tour gefallen hat und du meine Arbeit unterstützen möchtest, dann freue ich mich über ein Like oder ein Abo. Natürlich kostenlos, damit du keine der nächsten Folgen verpasst. Jede Form von Anerkennung motiviert mich riesig weiterzumachen. Vielen Dank und bis bald. Dein Jürgen. In the great outdoors, forever.